ganzem Herzen wünschen wir unseren Müttern heute alles Gute zum Muttertag. Heute lassen wir unsere Mütter hochleben. Wir sagen ihnen Danke für all das, was sie für uns machen, für all das, für das sie sich einsetzen, für das, dass sie die stärksten Wesen auf dieser Welt sind, die uns 9 Monate unter ihrem Herzen getragen haben und die im Notfall zu Löwinnen werden, die ihre Kinder für das Schlimmste verteidigen und dafür kämpfen. Und unsere Mütter haben nicht nur die Rolle der Mutter zu erfüllen, sondern unsere Mütter sind viel mehr. Besonders in letzter Zeit sind sie eben neben der Rolle als Mutter, als Hausfrau, ihren Beruf, dem sie nachkommen müssen, der Weiterbildung, der sie nachkommen müssen, sind sie im letzten Jahr sogar zusätzlich noch Lehrerinnen geworden. Und all das müssen sie unter einem Hut bringen. All das ist mit sehr viel Kraft, Aufwand und Arbeit verbunden. Aber dennoch wird diese Arbeit noch immer nicht wirklich als Arbeit gesehen. Noch immer nicht wird die Rolle der Mutter, die Erziehungs- oder auch die Pflegejahre in der Familie zu Hause nicht für die Rente anerkannt oder entlohnt. Seit vielen Jahren kämpfen wir jetzt schon dafür, dass dies endlich Wahrheit wird, dass endlich die gesetzlichen Rahmenbedingungen dafür geschaffen werden, dass Pflege- und Erziehungsjahre endlich für die Rente anerkannt werden. Und besonders jetzt in diesen Zeiten wäre es ein wichtiger Schritt, dass zumindest eine Absicherung für die Rente da ist, dass diese Jahre, auch diese Zeit, in der viele zu Hause bei ihren Familien sein müssen, einerseits gezwungenerweise, andere vielleicht freiwillig, dass all diese Zeit nicht verloren ist, sondern dass sie zumindest für die Rente zählt. Aber heute wollen wir nicht ganz zu politisch sein, denn heute gilt es, dass wir unsere Mütter hochleben lassen, dass wir mit dem Herz dabei sind, dass wir mit unseren Gefühlen dabei sind und unseren Müttern Danke sagen, dass wir sie heute hochleben lassen und aus diesem Grund einen wunderschönen Muttertag heute und alles Gute unseren Müttern.